Wann hast du das letzte Mal so richtig Durst gehabt? Ich hoffe, noch nicht allzu lange her, weil es ist mega wichtig, dass du Durst hast. Wenn ich an so Durststille denke, kommt mir eine Geschichte vom letzten Sommer in den Sinn, wo wir im Eschenberg am Spazieren waren. Und die einen von euch wissen sicher, dass in der Nähe vom Eschenberghof im Wald hinein hat es ein Reservoir. Das ist ein schöner Ort zum Spazieren, richtig Turm. Und wir waren da mit der Familie und es war ein heisser Tag. Und vor dem Reservoir hat es so einen Brunnen mit ganz frischem Wasser, wo man eben direkt davon trinken kann. Und unsere Buben haben das richtig toll gefunden. Das kalte Wasser zu trinken und der Brunnen ist so perfekte Höhe, dass man so dranhängen kann. Sie waren nachher flotschnass gewesen, aber es war richtig erfrischend gewesen. Der menschliche Körper von einer erwachsenen Person besteht zu 65% aus Wasser. Ist erstaunlich, nicht? Ich fühle mich eigentlich gar nicht so flüssig, wenn ich jetzt da so vor euch stehe. Darum haben wir immer wieder Durst. Wir brauchen Wasser. Durst ist überlebenswichtig. Er setzt ein, wenn unser Flüssigkeitshaushalt aus dem Gleichgewicht gerät, dann schlägt unser Hirn Alarm und sagt, du sollst jetzt trinken. Und wenn man nicht darauf reagiert, dann kann das ein trockenes Maul geben, Konzentrationsschwäche, der Körper schlägt Alarm, Müdigkeit setzt ein, Kopfweh und ein Leistungsabfall. Der Körper geht dann in einen Sparmodus. Weil Wasser ist lebenswichtig. Ohne Wasser kann ein Mensch nur etwa 3 Tage leben. Und meine Recherchen sagen, nur unter optimalen Bedingungen, etwa 3 Tage. Also ohne Wasser wird es echt schwierig. Wir sind letzte Woche miteinander in das Jahr gestartet und haben uns ausgerichtet auf das Jahresmotto «Erfrischt Leben». Wir wollen in diesem Jahr nach Erfrischung für unser Leben Ausschau halten. Und es ist auch ein dringend benötigtes Gut in der heutigen Zeit, wo wirklich vieles auch irgendwie ein bisschen durcheinander geraten. Die Welt steht Kopf, jemand die fühlt sich ein bisschen dürr an. Hey, wo geht das alles hin? Wo führt das noch hin? Wir hatten gestern einen Tag mit den Leitenden aus der GVC-Bewegung. Bei 200 Personen sind wir da gewesen und wir haben uns auch genau um das Gedanken gemacht. Und ehrlich gesagt sind wir auch inspiriert und fasziniert worden, zu sagen, in einer Zeit wie dieser ist göttliche Erfrischung mehr denn je notwendig. Für uns Menschen, für unser Umfeld, für unsere Umwelt. Und so wollen wir in dieser ersten Serie vom Jahr auch heute und in den nächsten 2 Sonntagen uns genau über das Gedanken machen. Die erfrischende Kraft vom Glauben nochmal neu erleben und nach ihr suchen. Und schauen, wie können wir Raum schaffen für sie in unserem Leben, dass sie uns gut tut und auch anderen. Durst und erfrischtes Leben haben eben darum ganz viel miteinander zu tun. Weil der Durst die Erinnerung daran ist, dass du dich erfrischen sollst. Das ist eine gute Eigenschaft, Durst zu haben. Die Bibel kennt das Bild auch. Im Psalm 42 heißt es, wie ein Reh sucht nach den Wasserbächen, so sehnt sich meine Seele nach dir, Gott. Durstig ist meine Seele nach Gott, ja, nach dem lebendigen Gott. Wann werde ich endlich ankommen und das Angesicht Gottes sehen? Wir brauchen Gott in unserem Leben. Ohne ihn kommt Durst auf. Und Erfrischung ist notwendig. Und der Durst von der Seele, der da so ausgedrückt wird, der steht auch sinnbildlich für ganz vieles. Es kann sein Durst nach Annahme, nach Geliebtsein, Durst nach Erfüllung und nach Zufriedenheit im Leben. Durst nach Halt und Sicherheit. Aber sicher auch Durst nach Hoffnung. In einer Welt, die dir nicht immer so vor der Tür liegt. Nach Perspektive für die Zukunft. Und vielleicht am umfassendsten betrifft es für mich immer den Begriff Durst und Bedürfnis nach einem Frieden, nach einem Shalom, wie es die Bibel sagt. Das ist auch etwas, was ich so oft in mein Gebet einbaue. Ich brauche Frieden. Und der Shalom ist nicht einfach Frieden, ein bisschen, wir haben es gut, ich und meine Frau haben es gut. Der ist viel ganz umfassenderes Wohlbefinden. Innerlich in mir, aber auch mit den Menschen um mich herum. Und natürlich mit Gott. Den Durst haben wir, den tragen wir in uns. Und gerade der Psalm 42 zeigt auch, dass wir die Mangel erleben. Wann werde ich endlich ankommen und das Angesicht Gottes sehen? Also,
ist nicht immer so, dass wir das gerade jetzt einfach den Durst absolut gestillt haben. Der Psalm ist da sehr ehrlich und direkt. Und ich würde dir auch sagen, das ist einfach kein Grund zur Sorge, wenn du sagst, ich bin vielleicht nicht gerade in meinem inneren Frieden da. Das gehört auch zum Leben. Aber was gefährlich ist, und was gefährlich wird, ist, wenn wir den Durst anfangen zu vernachlässigen, haben wir heute schon eine Geschichte gehört, oder verdrängen. Vielleicht kennt ihr das auch. Bei uns ist es etwa die am Tisch, am Abend, wenn wir so am Schwätzen sind miteinander, kann sein, dass ich oder meine Frau sagen, hey, heute habe ich, glaube ich, zu wenig getrunken. Hast du auch schon vergessen zu trinken? Ich stelle es meistens ein bisschen spät fest. Dann, wenn ich merke, irgendwie geht es mir nicht mehr so gut. Dann, wenn ziemlich viele Sachen mir ziemlich schnell auf die Nerven gehen, weil ich da leichtes Kopfweh habe und weil ich mich irgendwie einfach nicht mehr so wohlfühle, nicht so erfrischt, ein bisschen verbraucht, dann ist so der Moment, wo ich merke, hey, und heute habe ich den ganzen Tag, ich glaube, nicht so viel getrunken. Dass es so weit kommt, hat oft viele Gründe. Es kann Stress sein, dass wir so viel haben, dass wir einfach nicht dazukommen. Es kann sein, dass wir so viel Gutes haben im Leben, Ablenkung und Unterhaltung oder eben ein Ziel vor Augen. Jetzt komme ich in das Ziel. Manchmal ist es auch einfach Trägheit, dass ich zu faul bin, um von meinem Tisch beim Arbeiten aufzustehen, sage ich, gehe meine Flasche wieder füllen. Und irgendwie lässt sich das doch so gut auf unser Leben auch geistlich übertragen. Und ich möchte dich heute fragen, hast du eigentlich Durst, aber dein Leben ist so voll mit anderem, dass du gar keine Zeit hast, um den Durst zu stillen? Ist es so viel Unterhaltung, so viel Gutes, anders? Oder ist es manchmal auch Trägheit, die dich lähmt? Und dann eine weitere Frage, die man sich auch immer stellen kann, ist eben, was steckt eigentlich dann hinter dem Durst? Oder könnte ich dem noch ein bisschen einen präziseren Namen geben? Wenn ich ihn so wahrnehme. Ist es Durst nach gesehen werden, Annahme und Liebe? Ist es Durst nach Erfüllung und Zufriedenheit? Oder eben halt Sicherheit? Es kann hilfreich sein, darüber nachzudenken. Und wenn es irgendwie möglich ist, das einmal zu benennen, was denn der Durst von unserer Seele ist. Wieso? Weil oft haben wir so Automatismen, die uns gerade schon zu früh auf einen anderen Weg leiten. Das ist nämlich das Zweite. Neben dem Vergessen zu trinken, reagieren wir mit dem Automatismus, dass wir unseren Durst einfach gerade irgendwie stillen, wo es gerade geht, unbewusst oder bewusst, mit Alternativen. Auch da eine Geschichte, das war vor 20 Jahren, bin ich in Brasilien gereist. Mit einem Kollegen aus England habe ich das Zimmer geteilt. Und es gibt dort ein fantastisches Süßgetränk. Das ist angereichert mit Guaraná-Extrakt. Und im tropischen Brasilien war das unser Durstlöscher gewesen. So richtig gut, fremd. Das ist das Rivella von Brasilien, können wir eigentlich sagen. Und wir haben das uns massenweise so in den grossen PET-Flaschen zugeführt. Und in der Nacht haben wir so richtig schlecht geschlafen. Wir sind dann wirklich darauf gekommen, dass das irgendwelche geistliche Angriffe sein, die uns da von unserem Mission Trip abhalten wollen. Wir haben gebetet in der Nacht, wo wir mitten in der Nacht wach gelegen sind, bis wir geschnallt haben, dass Guaraná einen ganz hohen Koffeingehalt hat. Und wenn man das einfach maßlos trinkt, man nicht mehr schlafen kann. Ja, so ist es. Und eben, Kaffee hat ja auch Wasser drin. Und vielleicht gönnst du dir den Kaffee und irgendwie stillt es deinen Wasserhaushalt. Aber es hat ganz viele Nebenwirkungen. Es führt zu erhöhtem Harndrang. Es schafft eben auch, dass du Kopfweh bekommen kannst. Wir können uns Alternativen zuführen. Wir können das Bild jetzt natürlich noch ausschmücken, wie wir möchten. Zu wissen, welches Bedürfnis hinter dem Durst steckt, kann uns helfen, zu erörtern, ob wir den Durst mit unguten Alternativen hindern. Im Alten Testament, der Prophet Jeremia, das ist schon ziemlich treffend ausgedrückt, in einer von seinen Worten als Volk. Der Prophet Jeremia hat gelebt während der letzten Könige vom Südreich Juda, um das ein bisschen einordnen. Das ist kurz vor der Wegführung ins Exil gewesen. Und er hat die Zerstörung von Jerusalem dann später miterlebt. Und er schreibt ziemlich am Anfang vom Buch von ihm, in einer der ersten Worte, die er weitergibt von Gott, Folgendes. Denn mein Volk hat eine doppelte Sünde begangen. Erst haben sie mich verlassen, die Quelle mit lebensspendendem Wasser, und dann haben sie sich rissige Zisternen ausgehauen, die überhaupt kein Wasser halten. Der Jeremia verwendet da folgendes Bild. Das Stillen von Durst vergleicht er beim Volk damit, dass sie Götzendienst betreiben.
Das war seine Kritik in diesem Kontext. Die rissigen Zisternen stehen für Götzendienst. Das ist eine heftige Anklage, die er da sagt. Er vergleicht nämlich dort drin die Götter, die das Volk genommen hat, statt der lebendige Gott, mit rissigen Zisternen. Jetzt ist natürlich die Frage, ja, können wir das heute auch noch brauchen? Weil ich trinke eben eher das süßes Getränk oder Kaffee. Götzendienst haben wir ja nicht mehr so. Wir haben keinen Hausgötz bei uns daheim. Es ist damals darum gegangen, dass man zum Beispiel die Aschera angebetet hat. Man hat so Pfähle aufgestellt für sie, um sie zu verehren. Und sie war Göttin von der Fruchtbarkeit. Oder die Städte vom Baal sind das Thema. Baal, der Gott fürs Wetter. Es ist dabei also darum gegangen, dass man sich bei diesen Göttern Versorgung erhofft hat. Fruchtbarkeit. Für die Ernte, das brauchst du für die Versorgung. Und beim Wetter ist es genau gleich. Götzen sind also nicht einfach ein religiöser Kult gewesen, sondern sie stehen auch für das alltägliche Leben. Sie stehen für die Frage, wo suche ich nach Versorgung? Durch wen oder was kommt mein Leben überhaupt zum Blühen? Was gibt mir Halt und Sicherheit? Weil Versorgungsgrundlage ist das. Eben, wie gesagt, wir suchen die Sachen heute nicht mehr beim Baal oder bei der Aschera, aber wir haben ein bisschen andere Ansätze, um unser Bedürfnis nach Halt, Sicherheit und Versorgung zu stillen. Das Bild, das er hier verwendet, ist aber für mich auch nochmal ganz neu richtig stark geworden. Und darum habe ich da so einen Brunnen dabei, wo so über eine Zisterne hätte stehen können. Wenn ich den Text so gelesen habe und auch beim schnellen ersten Überlesen, ist mir immer das Bild aufgefallen. Ich weiss nicht, ob wir den Text nochmal rasch haben können, das wäre noch cool, vom Jeremia. Das Wort rissig ist mir immer gerade ins Auge gestochen, beim raschen Lesen. Ja, und dann denkst du, klar, das sind halt einfach wirklich schlechte Qualität, aber wir Schweizer, wir könnten ja das besser, oder? Wir stehen für hohe Qualität, schlechte Brunnen. Aber mir ist dann aufgefallen, dass das ja viel ein stärkeres Bild ist, das der Jeremia da bedient. Es geht nämlich gar nicht in erster Linie nur um das Rissig, sondern es geht darum, dass er macht einen Vergleich, und der ist viel drastischer. Er unterscheidet zwischen den Quellen mit lebendigem, spendendem Wasser und den Zisternen per se schon mal. Das ist ein Unterschied. Und ich bin dem ein bisschen nachgegangen. Zisternen sind enorm wichtig gewesen damals. Zisternen hat man gebaut, weil im Nahen Osten regnet es wenig. Das heisst, man hat sich die ausgehauen, zum Regenwasser zu sammeln. Das war mega wichtig, damit man eine Wasserversorgung hat. Das ist aber kein sauberes Wasser. Das ist Regenwasser. Und das hat man dann versucht, so lange auch zu bewahren. Man hat es zugedeckt, damit man noch langstmöglich von dem zehren kann. Was für ein Unterschied. Damals hätte niemand, der an einer Quelle gewohnt hat, die Quelle verlassen, um an einen Ort zu ziehen, wo er eine Zisterne aushauen muss. Das machst du nicht. Und das hebt der Jeremia da ganz bildhaft dem Volk vor. Er sagt eigentlich, wieso macht ihr das? Das machst du nicht. Das ist schon ein qualitativer Unterschied. Und zu allem anderen kommt noch dazu, dass das rissige Zisternen sind. Die sind zu nichts. Sie stillen den Durst nicht einmal dann mit abgestandenem Wasser, weil es versickert mit der Zeit. Sie stillen dann möglicherweise momentan, dann, wenn es gerade so gepasst hat und es gerade geregnet hat. Dann kannst du rausschöpfen. Aber da hat es keine Dauer. Da hat es keine fortlaufende Erfrischung. Befriedigung ist momentan. Lass uns das Bild ein bisschen ausmalen noch für unser Leben. Ich glaube, wir haben auch so Zisternen, wo wir uns ausschlagen. Als Alternative. Als so Ort, wo wir uns immer wieder sagen, ja, da kann ich es dann mir wiederholen. Und ich möchte mit euch das ein bisschen vertieft anschauen. Und wie so oft, die fassen manchmal ein bisschen Wasser. Die geben einem momentan auch gerade etwas, wenn es dann so gerade mal dann reinregnet. Zumindest für einen Moment. Geben sie das Gefühl, dass sie einem nähren. Und ich habe die bildhaft da dabei und die erste Zisterne, und ich glaube auch immer wieder für uns eine ist, wo mir der Durst stillt ist, Zisterne, ist ein bisschen plakativ vom Erfolg. Ich habe einen Pokal mitgebracht. Es geht jetzt nicht einfach um sportlichen Erfolg, es geht um den Erfolg im Leben. Wir suchen in dieser Zisterne ein Ansehen. Sie fordern von uns Leistung und ein grosses Investment in Karriere. Ganz etwas Wichtiges, Karriereplanung. Sie erfordern Produktivität. Und man kann auch ganz, ganz viel für sie opfern. Was sie aber auch mit sich bringt, ist Erschöpfung und Angst,
wieder zu scheitern. Die Zisterne vom Erfolg. Vielleicht kennst du sie. Es gibt aber auch andere. Die zweite, die ich dabei habe, die hat man immer im Hosensack dabei. Die Zisterne vom Besitztum. Wir sind gut drin, Besitztum uns anzueignen. Der gibt uns auch Halt und Sicherheit und auch Erfüllung. Nehmen wir Besitztum und Konsum dazu. Und uns Schweizer, die ja schon Basisbedürfnisse gestillt haben, kann es noch weitergehen. Wir können uns mit dem auch das Erlebnis gönnen. Auch etwas ganz Wichtiges. Am Schluss nährt auch das nicht, weil es gibt einem eigentlich nie genug. Vielleicht kennst du das auch. Du hast gedacht, wenn das noch ist und wenn du das hast, dann ist alles gut. Dann hast du keine Sorgen mehr. Dann hast du keine Angst mehr. Aber kaum hast du es, merkst du, es gibt ja schon noch etwas Besseres. Sie geben einem nie genug den Besitztum und es gibt einem sicher nie genug Sicherheit. Man kommt immer, gerade auch wieder, Besorgnis damit über alles, was man hat, können zu verlieren. Eine weitere Zisterne, die ich kenne aus meinem Leben, sind Beziehungen. Die Zisterne der Beziehung. Bei ihr suchen wir Annahme und Liebe. Und auch das kann einem das durchaus mal geben. Wie schön ist Gemeinschaft. Wir reden immer wieder über sie. Sie ist wichtig. Und gleichzeitig ist die Hoffnung, dass einem jemand anders kann absolut erfüllen und erfrischen, auf Dauer meistens auch enttäuscht. Die Erkenntnis, dass der Partner die Erwartung auf Dauer nicht erfüllen kann, ernüchtert. Und so bleibt es eine Zisterne, wo einem momentan auch etwas geben kann. Kommen wir so in die aktuelle Zeit. Eine der grossen Zisternen, die ich erlebe, wo mir auch jeden Tag in den sozialen Medien entgegenkommt, ist die Zisterne, ich nenne sie Zisterne von der Selbstzuwendung. Symbolhaft habe ich da Selbsthilfebuch mitgenommen. Du kannst alles nachlesen, was du machen musst, damit dein Leben besser wird. Mir begegnen sie enorm oft, gerade auch auf Instagram. Es ist voll mit Vorschlägen. Und irgendwie wissen die sogar genau, wie alt ich bin und was ich jetzt genau in meiner Lebenssituation brauche. Und sagen mir, wenn ich jetzt nur das mache und das Abo abschliesse und noch den Rhythmus anpasse, dann kommt es gut. Wir suchen bei ihrer Erholung, Ruhe, Fokussierung, Optimierung, Achtsamkeitsübungen, Fokus auf Persönlichkeitsentwicklung. All das soll unsere Work-Life-Balance irgendwo ins Gleichgewicht bringen. Und ja, ganz ehrlich, die Ansätze beruhigen und können auch einen gewissen Halt geben. Und ich glaube auch, gerade das Christentum hat viel von dem mitzubieten, wo uns genau etwas von dem auch geben kann. Aber ich glaube auch, sie bleiben, wenn es abhängig bleibt von unserer Leistung, vom richtigen Coach, den du aneignen und musst zahlen, irgendwo auch nutzlos. Wenn sie nicht in dieser Verbindung sind mit der wahren Quelle. Du kannst noch so lange versuchen, dem nachzustreben. Am Schluss bleibt es ein Strampel im Hamsterrad. Versprechen sind aber riesig, was sie macht. Und als letztes ein bisschen anders gelagert, aber auch so eine Zisterne. Zisterne von der Ideologie und vom Aktivismus. Ich habe das als Protestschild mitgebracht. Wir suchen bei ihrer Wirksamkeit, weil auch das tut uns gut. Das Bedürfnis von uns innerst, die Welt zu verändern, einen Unterschied zu machen, wenn wir damit stillen. Mit viel Einsatz setzt man sich für Anliegen ein. Es kann unterschiedlichster Art sein, die Anliegen. Hey, sie können sogar christlich sein. Wenn das Anliegen aber ins Zentrum rückt und uns zum Garant für die Erfüllung wird, dann ist die Verbitterung über die Anstrengung, die man betrieben hat, nicht weit. Und was Verbitterung immer mit sich bringt, ist auch die Liebe zu unserer Umwelt. Die steht in Gefahr. Sie können sehr gut erhalten. Rissige Zisterne. Und darum die ehrliche Frage heute. Wo stillst du deinen Durst? Erkennst du vielleicht eine von diesen Zisternen? Hast du dir auch schon so eine ausgehauen? Die Bibel redet im Johannesevangelium von einem faszinierenden Ereignis. Ich möchte euch darauf mitnehmen. Johannes 7, ab Vers 37. Am letzten Tag, dem Höhepunkt der Festwoche, trat Jesus wieder vor die Menschenmenge und rief laut: Wer Durst hat,
der soll zu mir kommen und trinken. Wer an mich glaubt, wird erfahren, was die Heilige Schrift sagt. Von seinem Innern wird Leben, spendendes Wasser ausgehen, wie ein starker Strom. Die Situation ist, Jesus ist im Tempel. Und dann ist eigentlich meistens Aufregung garantiert. Das ist noch cool. Das könnt ihr euch merken. Jesus im Tempel, dann wird spannend. Was auf den ersten Blick aber gar nicht so spektakulär erscheint, ist eine enorm provokante Aktion von Jesus. Es ist nämlich, es heisst da, es ist der Höhepunkt von der Festwoche. Wir reden vom Laubhüttenfest, das stattgefunden hat. Und bei dem Laubhüttenfest hat es zum Höhepunkt am letzten Tag eine Wasserzeremonie gegeben. Dabei ist frisches Wasser mit einem goldenen Gefäß aus dem Teich Siloa geschöpft worden. Jetzt, ich bin sicher, da drinnen hat es Menschen, die sind schon in Jerusalem gewesen und vielleicht auch schon durch den Hiskia-Tunnel durchgekrochen. Gibt es da ein paar? Ja, schau mal, einige Hände gehen durch. Ihr habt das in dem Fall schon real life gesehen, weil wo man rauskommt beim Hiskia-Tunnel ist der Teich Siloa. Also dort hat man das geschöpft. Und das macht auch den Teich besonders und außerordentlich. Er wird durch einen Kanal eben genährt mit Wasser und das Wasser kommt aus der Quelle Gihon. Und die Quelle Gihon ist die einzige Ganzjahresquelle in Jerusalem. Also die einzige Quelle, die durch das ganze Jahr durch immer wieder mal Wasser spendet. Das fließt, das wissen sie nicht immer, aber es kann sein, dass ganzjährig dort Wasser rausdrückt. Und beim Ritual vom Laubhüttenfest hat man also das Quellwasser aus dem Teich raus dann geholt und hat es dann mit einer Zeremonie in den Tempel gebracht und über den Altar gegossen. Und es ist gestanden für die Bitte um Regen und Segen. Und jetzt müssen wir uns das vorstellen. Es ist der Höhepunkt der Woche und möglicherweise ist die Zeremonie gerade im Gang. Und das ist etwas los im Tempel. Und da kommen sie mit Instrumenten und bringen das Wasser und dann steht da der Rabbi nebendran und fängt an zu rufen. Wer Durst hat, soll zu mir kommen und trinken. Wer an mich glaubt, wird erfahren, was die Heilige Schrift sagt. Von seinem Inneren wird lebensspendendes Wasser ausgehen wie ein starker Strom. Das provoziert. Jesus will sagen, ich bin der wahre Lebensspender, der wahre Segensspender, frischer als Wasser von der Ganzjahresquelle von Gihon. Das ist ein Kontrast. Und das ist sicher auch mein Ruf an dich. Weil was all die Zisternen mit sich bringen, sie geben uns schon eine Art von Wasser. Möglicherweise eben momentan und abgestanden. Möglicherweise ist es zu wenig, weil die Zisterne ist ja rissig. Und Jesus hat das immer wieder klar gemacht, auch an anderen Orten, dass er das ist, der das wirklich stillen kann. Mir kommt die Situation in den Sinn mit der Samaritanerin am Brunnen, Kapitel 4 vom Johannesevangelium, wo er sie genau auf das hinweist. Und ihr sagt, wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm gebe, der wird nie wieder Durst bekommen. Das Wasser wird ihm zu einer nie versiegenden Quelle, die ewiges Leben schenkt. Und er sagt ihr das, weil er genau gewusst hat, dass sie sich ihren Durst in Beziehungen zum Mann stillt. Und es trifft sie tief, weil sie das erkennt. Und weil das ihren Durst nur momentan gestillt hat, aber nicht auf die Dauer. Und Jesus kommt und sagt ihr das, sagt, komm zu mir. Jesus ruft dir zu, komm zu mir und trink bei mir. Hey, es ist eine mega simple Message. Aber es ist so stark. Ich glaube, was dir helfen kann, ist darüber nachzudenken, was du brauchst. Was brauchst du? Und das dann auch auszudrücken gegenüber Jesus. Brauchst du Liebe? Brauchst du das Gefühl von irgendwie auch vom Erfolg, vom Fortschritt? Merkst du, du fühlst dich nicht gesehen? Brauchst du Ansehen? Brauchst du Wirksamkeit? Sagen, hey, für was hast du mich auf die Welt gestellt? Und dann kannst du vielleicht auch schauen, ja, mit was versuchst du genau das jetzt zu stillen. Aber merkst du, irgendwo bleibt es rissig. Ist es Leistung? Ist es Selbstoptimierung? Ist es Beziehung? Wie könnte es aussehen, wenn ich Verbundenheit und lebensspendende Gegenwart Gottes würde erleben? Jesus ruft dir heute, komm zu mir und trink.
Wie sehen die Zeiten an der Quelle für dich aus? Ganz konkret im Alltag. Wie könntest du das in deinem Leben umsetzen? Hey, ich weiss, wir fragen zu viel und trotzdem nochmal, hast du Zeiten vom Gebet? Und damit meine ich nicht einfach jetzt nochmal Aktivismus, nochmal eins mehr drauf und jetzt musst du im Fall nochmal, da geht es auch nicht irgendwie um, dass es mega lang muss sein. Es gibt Lebensphasen, da kann man das. Es gibt Lebensphasen, da geht das weniger. Aber vielleicht so, dass du sagst, irgendwo in meinem Tag habe ich heilige Minuten, die mir niemand nehmen kann. Heilige Minuten heisst, ich komme dann als Heiligtum. Und das Gute ist, Jesus hat gesagt, es ist der Heilige Geist in euch. Die Quelle vom erfrischenden Leben, das ist immer bei uns. Und ja, vielleicht heisst es, du musst andere Heiligtümer in deinem Leben mal auch ein bisschen auf die Seite drängen. Ja, vielleicht kannst du mal durch deine Agenda durchgehen und schauen, was die Heiligtümer von deinem Leben sind. Und dann eine kleine Sätze. Heilige 3 Minuten haben wir eine Zeit lang in unserem Staff gemacht. 3 Minuten. Aber fix, träg sie dir ein. An der Quelle, du und Jesus. Hast du so Zeiten? Eben, braucht es einen Agenda-Eintrag? Braucht es einen veränderten Lebensrhythmus? Nährst du dich mit Wasser? Wie sieht das aus, dass du dir die Nahrung zuführst? Und wie könntest du es auch integrieren in deinen Alltag? Gibt es echt, dass du dir mal auch etwas liest, wo du merkst, das verbaut dich, das führt dich hin zu der Quelle? Das kann die Bibel sein, sehr gut. Es kann aber auch mal Begleitliteratur sein zu der Bibel. Ein Buch, das dir vielleicht in einer Situation im Leben aus einer christlichen Perspektive Mut schafft. Ich merke, wie mir das gut tut. Ich lese sehr viel und sehr breit und ich schätze alle Arten. Und manchmal merke ich aber besonders, dass es so Literatur, die mich auch im Glauben stärkt, einfach gerade so besonders gut tut. Oder was ich letztes Jahr auch wieder entdeckt habe. Ich habe mir das auch überlegt, wo kann ich in meinen vollen Alltag, auch gerade wenn ich daheim bin, das einplanen. Und ich habe wieder angefangen, wenn ich daheim bin mit unserem jüngeren Sohn, am Morgen, ja, am Haushalten und was auch immer am machen, hey, man kann da Worship anstellen. Sogar der dir genau gefällt. Und ich merke, es macht etwas mit mir, wenn ich über eine Stunde hinweg einfach in meinen Ohren Songs und Texte habe, die mir Hindeutung geben auf die Quelle, wo ich mir ihnen zeigen, was ich schon alles habe, wo zeigt, dass Gott der wahre Richtung ist. Es tut gut. Das sind einfach Ideen von mir. Ich will dich inspirieren. Andere Frage, wem gehören die ersten Gedanken nach dem Aufwachen bei dir? Ich habe das mir zum persönlichen Ansatz gemacht. Dass am Morgen, wenn ich im Bett aufwache, ich sage noch, ich stehe nicht so gerne auf. Das ist meistens ein schwerer Moment. Okay, let's take it on. Aber dann zu sagen, Jesus, ich brauche dich. Heiliger Geist, ich brauche dich. Hey, das kannst du im Bett machen mit so einem Augen. Ich brauche dich. Danke, bist du mit mir. Ich versuche das auch an meinem Handy umzusetzen, dass ich nicht als erstes, mein Handy ist teilweise mein Wecker, ich habe jetzt umgestellt auf ein anderes, aber zu sagen, am Handy, wenn, dann meine Andacht. Und sonst nicht etwas anderes. Jetzt so schnell bist du in der Instagram, News, alles andere. Einfach einen kurzen Moment. Jetzt an die Quelle. Als eine Idee. Und dann, natürlich grosse Fixsterne. Hey, ihr seid heute hier in der Kirche. Ist das ein Quellmoment? Ich glaube, es ist unser grosser Wunsch. Das soll es sein. Komm mit dieser Haltung. Komm mit dieser Erwartung, dass das so Quellmomente sind. Im Gottesdienst, in den Groups, dort, wo wir uns treffen untereinander. Wo wir miteinander auch uns ausrichten auf Gott. Für mich bedeutet es immer wieder, mich zu öffnen für den Heiligen Geist, bewusst. Und auch einzugestehen, dass da viel Durst rum ist. Auch zu benennen, wo er ist. Zu sagen, hey, ich will mir bewusst werden, nur du, Gott, kannst ihn stillen. Ich möchte überleiten in die Zeit, wo wir jetzt auch einfach möchten vor Gott sein, wo so eine Quellenzeit soll sein. Und ich möchte euch einladen, dass wir miteinander einen Psalm beten, den Psalm 42. Und ich würde es gerne machen und fragen, die mögen aufstehen dazu und wir lesen den miteinander. Ich habe ihn eingeblendet. Und wir drücken auch den Durst vor Gott aus. Und es soll so eine Grundlage sein, um nachher eine Zeit kommen vom Worship und Anbetung und Reaktion, wo wir reagieren können, wo ich nachher gerne auch noch darauf eingehen, wie du das machen kannst. Wir lesen ab dem 2. Vers, also Klammern lassen wir weg, das ist die Einleitung. Es ist ein Psalm von den Nachkommen Korachs zum Nachdenken. Und lass uns miteinander lesen. Wie ein Hirsch nach frischem Wasser lechzt, so sehne ich mich nach dir,
o Gott. Ja, ich dürste nach Gott, dem lebendigen Gott. Wann darf ich in seinen Tempel kommen? Wann darf ich wieder vor ihn treten? Tag und Nacht weine ich. Tränen sind meine einzige Speise. Denn ständig verspottet man mich und fragt, wo bleibt er denn, dein Gott? Es bricht mir das Herz, wenn ich an früher denke. Da ging ich dem großen Festzug voran und führte ihn zum Haus Gottes. Da konnte ich Gott zujubeln und ihm danken inmitten der Menge. Warum nur bin ich so traurig? Warum ist mein Herz so schwer? Auf Gott will ich hoffen, denn ich weiß, ich werde ihm wieder danken. Er ist mein Gott. Er wird mir beistehen. Jesus, du Quelle vom lebendigen Wasser. Wir sind da als eine Gemeinschaft von Durstigen. Und ich lade dich ein, Heiliger Geist, dass du zu uns in unserem Inneren zu einer Quelle von lebendigem Wasser wirst. Wo uns auch immer wieder, wenn wir Durst haben von der Seele, erinnert, dass wir wahre Erfüllung bei dir finden, Jesus. Lass uns irgendwie erfahren, dass im Durst haben auch schon etwas Schönes liegt, weil wir ausgerichtet werden auf dich, weil es ein Ruf ist an die Quelle. Und still unseren Durst immer wieder. Und ich bete, dass heute Morgen, wir sind so eine bunte Schar von Menschen und jeder von uns hat andere Bedürfnisse. Aber du kennst sie. Und ich lade dich ein, dass du kommst und heute dein Quellwasser verteilst. Ich weiss, dass du es willst. Und gerade auch der Gottesdienst soll so ein Ort sein, wo das passiert. Danke vielmals, dass du uns alle kennst. Amen.